Kumpel. Was ist los? Alles gut. Ja, ist okay. Alles gut. Hey, du magst diese Typen, was? Die haben witzige Frisuren. Dina! Ich bin in der Küche. Sag Hallo zu Tante Talia. Hallo, Tante Talia. Wer ist der süße Junge? Hm? Was gibt's, ihr kleinen Krümel? Hey, danke fürs Abwaschen. Du kannst mir danken, indem du für Musik sorgst. Ich sehe mal, was ich tun kann. Wie wär's mit Musik? Oh, du möchtest tanzen, hm? Sehr schön. Oh, verdammt, ja! Ich liebe diesen Song. Deine Mom ist leicht zu begeistern. Man sieht's an dir. Ich bin sehr anspruchslos. Okay. Oh, seht ihr diese Moves an? Oh, diese Moves? Ja. Oh, guck dir Mami an. Oh, wow. Das macht mich irgendwie an. Du bist schräg. Ja, ich weiß. Okay. Okay, du lenkst mich ab. Ich weiß. Okay, okay. Geh. Okay. Oh, hey, ich glaube, Olli ist noch draußen. Holst du ihn bitte rein? Ja, klar. Wo ist er? Wahrscheinlich auf dem Traktor. Willst du Luft schnappen? Hey, Olli. Was machst du hier draußen? Schön festhalten. Ja, na also. Wunderschön, oder? Hey, weißt du was? Ich werde dir zeigen, wie man Gitarre spielt. Wenn deine Hände größer sind. Und du dir nicht mehr dauernd in die Hose scheißt. Ist schon okay. Das machen alle. Ich kann dir viele Geschichten erzählen. Wenn du älter bist. Ach, viel älter. Ich weiß nicht mal, wo ich anfangen soll. Kartoffel.
Kartoffel, meine kleine Babykartoffel. Meine Kartoffel, meine kleine Babykartoffel. So ein großer Junge. Yeah, das ist mein Kumpel. Okay, kleiner Mann. Geh mir mal zur Mami. Ich werde jetzt die Wäsche aufhängen. Oh, mein Rücken. Kommt doch vorbei. Machen wir. Braucht er seine Jacke? Nein, ihm geht's gut. Mehr? Sag, wenn ich aufhören soll. Soll ich aufhören? Okay, es reicht. Im Ernst. Willst du es streicheln? Hier. Okay, also dann. Oh, oh, oh. Langsam, langsam, langsam. Genau so. Gut gemacht. Ja. Hey, Hey. ich kann ihn nehmen. Bringst du die Schafe in die Scheune? Nein, ist schon gut. Ich mach schon. Ja? Ja. Ruh dich mal aus. Okay, hier. Na also. Komm her. Kuschel dich rein. Aber bleib nicht so lange weg. Er muss noch baden. Psst, ich bin der Superschäfer. Hört her, Schafe! Euer Essen wartet in der Scheune, also kommt mit! Joey, Scheunenzeit. Daisy, rein da. Wow, das sind viele Schafe. Was meinst du, wie viele das sind? Zählen wir. 1, 2. Ich höre lieber auf, ich werde ganz müde. Eugene. Hey, hey, rein, rein. Pod. Na, Bewegung. Ach, wir haben viel zu viele Schafe. Hey, wollen wir ein paar davon essen? Was meinst du? Leckerer Snack. Ist dir warm genug, Kumpel? Gut gemacht, JJ. Geschafft. Okay, Schafe, wir sehen uns morgen. Hey, wo kommst du her? Hallo, kleiner Freund. Okay, komm, Kleines. Hast du keinen Hunger?
Alles gut. Du bist zu Hause. Du bist zu Hause. Atmen, atmen. Ich kann nicht. Okay. Kann ich. Ich nehme ihn, okay? Na komm. Komm her. Komm schon, Rosa. Ist okay. Tut mir leid. Ich weiß nicht, was... Ich habe nur die... Ist okay. Na also. Ist ein großer Junge. Hey. Oh Mann. Alles gut. Wir hatten schon lange keine Aufregung mehr. Hm? Okay. Ah. Hey, wo warst du? Jagen. Hat länger gedauert, als ich dachte. Wer ist da? Komm, einfach rein. Au. Au. Du hast ja einen ganz schönen Griff. Hey, Tommy. Da bist du ja. Hier, ich nehme ihn. Komm her, Großer. Und zurück zur Mama. Hier. Oh, es geht schon, es geht schon. Hey. Hey. Schön, dich zu sehen. Ja, gleichfalls. Er wird immer schwerer. Weiß, er besteht aus lauter Muskeln. Bei euch alles gut? Wie geht's Maria? Oh, ihr geht's gut. Wir nehmen eine Auszeit. Das tut mir leid. Nein. Wir haben lange drüber geredet und wir wollten es beide so. Okay. Oh, setz dich. Ich will dir etwas zeigen. Also, ich habe monatelang meine Fühler ausgestreckt. Und dann kam dieser neue Typ zu mir. Und erzählt mir von einer Frau, mit der er gehandelt hat, auf seinem Weg durch Kalifornien. Er sagt, sie war stark wie ein Ochse. Und sie hatte einen Jungen bei sich mit vernarbtem Gesicht. Und dass sie an dieser Küste leben, auf einem Segelboot. Genau hier. Das muss sie sein. Das ist abgehakt, also. Ist okay. Tut mir leid. Tja. Ich kann nicht gehen. Ich weiß.
Es ist wohl leicht, sie zu vergessen. Wenn man es sich hier draußen bequem macht. Ich lass sie büßen. Tommy. Das hast du gesagt, als wir wieder nach Jackson kamen. Tommy. Wie erbärmlich. Kannst du ihn bitte nehmen? Ja. Ja. Alles gut, alles gut. Hey! Was zum Teufel war das? Nichts. Scheiße, Tommy, du weißt, was wir durchgemacht haben. War dir das? Sie hat mir ihr Wort gegeben. Das ist mir scheißegal. Das merkt man, Dina. Das ist ein gottverdammtes Problem. Hör mir mal zu. Oh ja, ich höre dir ganz gespannt zu. I woke up in the morning about 9:30. The hacks and the buggy standing in line. Jensen getting ready, standing around. Picking little city to bury. I began to think I'd do that time. I grabbed my head and I laid it. Made a good run just a little too slow. It overtook me in Jericho. Ich hasse sowas. Wem sagst du das? Dein Alter hat mich heute zur Brust genommen. Um was ging's? Wieder eine Predigt über meine Patrouillen. Geh nicht hierhin, geh nicht dahin. Komisch, wie engagiert er immer ist, wenn du eingeteilt wirst. Ja. Sie macht eine richtige Show draus. Ich gebe euch beiden 2 Wochen. Dann seid ihr wieder zusammen. Wohl kaum. Hat sie was zu dir gesagt? Sagen wir eine Woche. Ellie! Hey! Wo hast du gesteckt? Jetzt bin ich ja hier, oder? Dina? Jesse? Komm mit. Hey, denkt dran, dass wir früh los müssen, also ruht euch aus. Ja, Sir. Du bist so ein Arsch. Ach komm, fang du nicht auch noch an. Okay, ich habe eine sehr ernste Frage an dich. Wie schlimm rieche ich?
Wie ein dampfender Müllberg. Oh, okay. Oh, Wie ist das? eklig. Dir gefällt's doch. Jeder Kerl hier drin starrt dich gerade an. Vielleicht starren sie auch dich an. Tun sie nicht. Vielleicht sind sie eifersüchtig. Ich bin nur ein Mädchen. Keine Bedrohung. Ellie. Ich glaube, sie haben Grund, dich zu fürchten. Hey! Das ist ein Familienfest. Sorry. Tut uns leid. Denkt nächstes Mal dran, wenn Kinder da sind. Ja, weil du ja so ein tolles Vorbild bist. Genau das hat uns noch gefehlt. Noch eine vorlaute Lesbe. Was zur Hölle hast du da gesagt? Ellie, lass gut sein. Piss dich gefälligst. Hände weg von mir! Hey! Es reicht. Komm mit, Beine vertreten. Was ist mit denen? Kümmere dich um dich selbst. Los, gehen wir an die frische Luft. Alles okay, Kleine? Was ist los mit dir? Er hatte nicht das Recht. Und du etwa? Scheiße, ich brauche deine Hilfe nicht, Joe. Okay. Hey. Hey, Ewig her, dass er so lange geschlafen hat. Hm? war ein langer Tag. Ja. Er ist okay. Komm ins Bett. Wir reden morgen darüber, okay? Ich muss es beenden. Du bist Tommy nichts schuldig. Ich kann nicht schlafen. Nicht essen. Ich bin nicht wie du, Dina. Was? Meinst du, mir fällt das leicht? Für dich und für ihn halte ich durch. Ich liebe dich. Beweis es. Bleib. Ich kann nicht. Umsetzen und auf dich warten? Für wer weiß wie lange, während du die ganze Zeit über tot sein könntest? Ich habe nicht vor zu sterben. Ach ja, tja, Jesse auch nicht. Oder Joel. Hey, warte. Hey, komm schon. Wir sind eine Familie. Sie kann doch nicht wichtiger sein als das. Ich mach das nicht nochmal. Das liegt bei dir.
2425 Constance. 2425 Constance. Okay, Constance. Jetzt müssen wir nur... Oh, in dieser Straße waren wir schon letzte Woche. Dass du wirklich dafür eine Pistole eingetauscht hast. Es ist eine Spur. Nie im Leben hat der Typ hier Fireflies gesehen. Hör auf. Ich habe dabei ein gutes Gefühl. Tja, ich aber nicht. Komm schon.